Ja, hallo. Dachte ich mal eine Abwechslung mit einem fröhlichen und schönen Lied zu beginnen. Von der Erde reiß mich los, mache meinen Glauben groß, heißt es ja auch in diesem Lied. Ja, das ist so eine Sehnsucht im Leben eines Menschen, der anfängt, Gott zu vertrauen und immer besser kennenzulernen. Und mir geht's auch so. Im heutigen Losungstext haben wir auch wieder einen Hinweis und eine Warnung, dass dem Volk gegeben wird von Mose. Und zwar eine Warnung, sich nicht zu vermischen mit den Völkern, die sie als junges Volk begegnen werden. Und dazu haben sie ja ihre eigenen Auflagen, Gebote und Gesetze spricht man davon, bekommen, die sie eigentlich halten sollen, nicht eigentlich, sondern sie sollen sie halten und auch ihren Kindern beibringen. Und so sagt der Text, der Losungstext heute, so was, so sollst du nun wissen, dass der Herr, dein Gott, allein Gott ist. Der treue Gott, der den Bund und die Barmherzigkeit bis ins tausendste Glied hält. Und zwar denen, die ihn lieben und seine Gebote halten. 5. Mose 7, Vers 9. Also die Gott lieben, sind diejenigen, die Gottes Gebote halten. Also wie kann man wissen, ob jemand Gott liebt? Ja, die Antwort haben wir schon gehört, indem man seine Gebote ernst nimmt. Aber du sagst, wir sind ja jetzt im Neuen Testament. Ja, da haben wir auch die Gebote. Und zwar, du sollst Gott, den Herrn, deinen Herrn lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Seele, mit dem ganzen Gemüt und den Nächsten wie dich selbst. Das ist zwar eine Herausforderung, manchmal gar nicht so leicht, aber mit Gottes Hilfe wird dir das und mir auch gelingen. Auch wenn es manche Niederlagen gibt und Lieblosigkeit sich da immer wieder einschleichen möchte in unser Herzchen, aber Gottes Wort haben wir, Gottes Geist, der uns ermahnt und auch befähigt, wieder Buße zu tun, umzukehren, um Vergebung zu bitten und wieder weiterzugehen mit seiner Hilfe und Gott zu lieben und den Nächsten wie dich selbst. Nun, im Lehrtext heute, da heißt es ja auch, lasst uns was festhalten an der Bekenntnis der Hoffnung und nicht wanken, denn er ist treu, der sie verheißen hat, schreibt der Hebräerbrief, Schreiber, Kapitel 10, Vers 23. Festhalten an der Hoffnung, die wir haben, die Gott gegeben hat. Gott hat uns eine Hoffnung gegeben, die anders ist als wie oft menschliche Hoffnungen. Ja, ich hoffe, dass es morgen schön ist oder ich hoffe, dass mein Partner oder meine Partnerin treu ist und dann macht man die Erfahrung, ich nicht zum Glück, dass der Partner oder die Partnerin nicht treu ist und dann kommt natürlich eine große Enttäuschung, da hat man eine falsche Hoffnung gesetzt. Aber die Hoffnung, die uns Gott gibt, die ist von einer völlig anderen Art. Die ist begründet in seinem Wort, das ja einfach göttlich ist und das die Wahrheit ist. Und die Frage ist natürlich auch heute, worin ist deine Hoffnung begründet? Die Hoffnung auf die Zukunft, die Hoffnung in der Ewigkeit, die Hoffnung nach dem ewigen Leben. Ist das wirklich in Christus begründet, in seinen Zusagen oder in menschlichen Wunschdenken? Nun, der Hebräerbriefschreiber hat es uns ja schon gesagt, ne? Und ich zitiere es noch einmal, lasst uns was? Festhalten an dem Bekenntnis der Hoffnung und nicht wanken, denn er, Gott, Jesus ist treu, der sie verheißen hat. Ich wünsche dir auch heute wieder einen guten, einen schönen Tag. Gut, dass du dabei warst und noch dabei bist. Servus.
looks upon me as I struggle along. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Now there's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And to me that's all that matters, oh, the world cannot see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me.